Hallo Freunde. Kinnt ihr mal beschreiben, was ich tue vielleicht? Du hast grad eine Flasche in die Hand genommen. Es ist ein Piccolo-Sekt, sowas besitz ich nicht, aber ich hab's trotzdem erkannt, weil ich eine Frau von Welt bin. Ja. Und du öffnest die jetzt für uns. Ja. Aha. Lass den Korken knallen. Ich hab extra einen mit Korken gekauft, aber es ist kein Korken, seh ich jetzt grad. Es hat nur Korkenform. Das ist aber beidel. Oh Gott. Oh Gott. Ich hoff, dass nicht über mein. Na, es ist kein Korken. So eine Frechheit. Na gut, ich hab Es hat ploppt. Ich hab auf das laute Plopp gehofft, aber gut. Wenn's ihr das nicht gehört habt, dann müsst ihr halt jetzt auch die Ohren mal putzen, liebe Wellensittiche. So nämlich. Ich darf nämlich gern auf uns anstoßen. Jawohl, Prost. Hey, Prost. Prost. Das hab ich mir schöner vorgestellt. Also, aber schaut euch das mal an. Schaut euch mal die Frechheit an. Das ist einfach ein Drahverschluss. Das ist ja wohl. Ja, echt eine Frechheit. Naja, gut. Prost. Prost. Ah, und er schmeckt auch nur nach Arsch. Super. Wellensittich-Stammtisch. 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 Und damit herzlich willkommen zu Folge 14 vom Wellensittich-Stammtisch. Leck Arsch! Was is mit euch? Ihr habt uns komplett die Bude eingerannt. Zumindest virtuell. Also damit haben wir wirklich nicht gerechnet. Also wir haben ja eine kleine Location mit Absicht ausgewählt, weil wir uns gedacht haben, naja, ob da überhaupt jemand kommt. Und wir haben einfach um 12 Uhr ging der Vorverkauf los am Freitag. Und um 12:01 Uhr haben wir schon traurige Nachrichten gekriegt, dass es keine Tickets mehr gibt. Also es war für uns unvorstellbar. Vielen, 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 vielen herzlichen Dank dafür. Dankeschön, liebe Wellensittiche. Auf jeden Fall, danke euch. Und falls ihr mit der Folge einsteigt und euch fragt, hä, um was geht's eigentlich? Wir spielen am 5. September im Schlachthof in München eine kleine Live-Show für euch. Es ist jetzt ein bissel blöd, weil es gibt keine Karten mehr, aber wir wollten euch natürlich trotzdem Bescheid sagen. Ja, na, wir freuen uns da wahnsinnig drüber und wir freuen uns auch wahnsinnig drauf. Das wird ein super lustiger Abend. Ja. Und ja, für alle, die jetzt traurig sind, seid nicht traurig. Wir schauen, dass wir irgendwann mal wieder eine andere Live-Show hinkriegen. Insofern das gut läuft. Ich muss sagen, ich hab schon ein bissel die Hosen voll. Aber es wird schon gut laufen. Wir kriegen das schon hin. Ja. Ich hab das Gefühl, wir sind sehr unter uns. Deswegen, also Ja. so die Wellensittiche, die kennen ja jetzt schon alle unsere Abgründe, also was soll denn noch peinlich werden? Ja, das stimmt, da gibt's wirklich nichts mehr. Ja, ich hab tatsächlich mehr Angst vor die Leute, die uns persönlich kennen und vielleicht noch nicht so genau unsere Abgründe kennen. Naja. Ich glaub, es wird super. Und wir schauen, dass wir nächstes Jahr dann vielleicht nochmal in einen größeren Saal können, sodass wir euch dieses Jahr vielleicht nochmal hier Tickets anbieten können. Und dann wisst ihr ja eh, ihr braucht einen schnellen Finger. Daher bis dahin nur trainieren an der Maus. Genau. Und bis dahin seid hoffentlich ein bissel nachsichtig mit uns, dass wir's jetzt erst einmal im kleineren Rahmen ausprobieren wollten, weil wir haben ja überhaupt nicht gewusst, wie und was und ob überhaupt das hinhaut und ob ihr überhaupt Bock drauf habt. Von dem her testen wir's jetzt mal und dann gehen wir ins Olympiastadion und dann kommen die, die keine Karten gekriegt haben, halt auch. So. So machen wir's. Und bis dahin stoß ich zumindest, die anderen zwei haben ja leider keinen Sekt, aber stoß ich auf euch an und sag nochmal vielen, vielen Dank, dass ihr uns live sehen wollt. Merci. Schön, Prost. Freunde, wie war euer Wochenende? Die obligatorische Frage. Res, was hast du trieben? Ich muss ehrlich sein, mir hat unser gemeinsames Wellensittich-Wochenende dann doch mehr geschlaucht, als ich erwartet hab. Ich bin daheim das nächste Wochenende dann nochmal komplett flach gelegen. Ich war nur am Auskurieren. Ja, also. Aber du darfst noch verzählen, wir waren ja noch Schlitten fahren. Ja. Das haben wir in der letzten Folge nicht verzählt. Stimmt. Stimmt, wir waren nur Schlitten fahren. Das war sehr, sehr schee. Also ich woll das ja schon ganz lang und ich bin super froh, dass ihr endlich mit mir Schlitten fahren gegangen seid. Und es hat so viel Spaß gemacht. Also wir haben einen Holzschlitten gehabt und zwei Bobs, zwei Lenkbobs. Wir haben so ein bisschen durchteischelt untereinander. Wir haben erst mal schauen müssen, wer mit welchem Gerät umgehen kann und wer sich auf welchem Gerät am sichersten fühlt. Wir haben geschaut, auf welchem Gerät ich mich am sichersten fühl. Ihr dürft schon ehrlich sein. Ich wollt jetzt nicht, also. Ich hab an Räder sein Lenkbob gekriegt, das war sehr nett von dir, vielen Dank. Sehr gern. Ich hab damit keinen Unfall gebaut. Davor mit der Anja ihrem schon, drum haben wir nochmal durchtauscht. Das ging so schnell. Ihr könnt euch nicht vorstellen, wie schnell das ging. Diese Frau ist ungefähr 5 Meter gefahren und dann haben Therese und ich von hinten beobachtet, wie sie in Zeitlupe zur Seite einfach umfällt. Die ist ja nicht einmal schnell gefahren. Das war so schön. Das war schnell und es war keine Zeitlupe. Und dann hat sie sich umgedreht: „Ich hab's euch doch gesagt.“ Ja. Oh Gott. Es hat ein paar so Zwischenfälle gegeben. Ich muss auch sagen, meine Oberschenkel sind immer noch blau von diesem Skinachmittag. Echt? Doch. Mir hat's ja zum Schluss, also zum Schluss bin ich dann nochmal mit der Anja ihrem Lenkbob gefahren, mit der Snow Police. Und ja. Mit der ich auch den Unfall gebaut hab. Ja, wir haben die Technik nicht verstanden. Anja hat danach gesagt, man muss halt die ganze Zeit so leicht bremsen. Und ich hab halt gedacht, na, ich geb jetzt Vollgas. Ich bin jetzt die ganze Zeit langsam gefahren, ich geb jetzt Vollgas. Gut, dann hat's mir halt in der Kurve gestraht und den Ski, nein, den Ski, den Bob über den Abhang ausgeschossen. Ich hab gedacht, oh nein, jetzt hab ich bestimmt auf der Piste, die da drunter ist, ein Kind erschlagen mit dem scheiß Lenkbob oder so. Aber nein, es ist alles gut gewesen. Ich hab dann nur, also ihr seid halt vor mir gefahren, ihr habt den Unfall gar nicht mitgekriegt, leider. Und ich hab halt, während ich mir fast in die Hosen bieselt hab vor Lachen, den Berg runterkraxeln müssen, um den Bob wieder zu holen. Dann hab ich noch mein Snowboot, mein Moonboot, mein Schneeschuh im Schnee verloren, weil der stecken geblieben ist. Das hätt ich so gern gesehen, da wär ich gestorben. Ja, ja, ja. Schad, dass wir vor dir waren. Ja, ja, ja. Wir haben's nur mitgekriegt, weil ein Mädel hinter uns war und die ihrem Papa verzählt hat, dass da grad eine Frau so schnell gefahren ist und dann ihren Bob verloren hat. Und dann haben wir gesagt: „Ah, das wird unsere sein.“ Die gehört zu uns. Das ist unsere Frau. Ja, nein, also es war wunderschön. Auch das Wetter war perfekt, find ich. Es hat dann noch angefangen zum Schneien. Ich war im Wintersporthimmel einfach. Das war echt schön. Ja. Vreni, was hast du getrieben am Wochenende? Nicht viel eigentlich. Ich hab gestern den ganzen Tag eine Wohnung ausgeräumt und sämtliche Möbel und alles, also einen Hausstand komplett aufgelöst und auf den Kipper geschmissen und keine Ahnung, und das von in der Früh bis auf Nacht. Wow. Ja. Fleißig. Das hab ich erlebt. Ansonsten hab ich noch eine Reise gebucht am Freitagabend. Nach Schottland geht's ja. Geil. Wie geil. Im Sommer. Ach, ja, schön. Bissel Roadtrip durch Schottland. Und da hab ich alle Unterkünfte gebucht und Flüge und so. Und das steht jetzt. Freu mich schon. Ah, voll schön. Was hast du am Wochenende erlebt, Anja? Ich war am Freitag im Songwriting Camp von die Hundsgrippin. Ich glaub, alle, die aus Bayern und Österreich sind, kennen diese Band von ihrem bekanntesten Song „Ich bin bloß a kleiner Bauer, Baby“, bla bla bla. Genau, dieses boarische Cover von Teenage Dirtbag, ein sogenannter Banger. Und die haben mich gefragt, ob wir einen Song zusammen machen. Und wir haben gesagt, wir schreiben einfach mal was und schauen, wie's passt. Und falls wir den jetzt nicht gemeinsam rausbringen, ist auch nicht schlimm, dann bringt ihn vielleicht einer von uns raus oder jemand ganz anders, genau. Also ganz ungezwungen. Und da waren auch ganz viele andere Songwriter und Producer noch da. Und sowas ist immer dann ganz cool zum Connecten. Wir waren zum Beispiel noch in einem Team mit dem, ja, Produzenten von Jan Böhmermann, also vom ZDF Neo Magazin, wo ich mich voll gefreut hab, weil ich schau das und ich kenn diese ganzen Parodie-Songs quasi schon, die der alle gemacht hat für den. Das war natürlich dann für mich voll cool. Und sonst war in meinem Team noch, weil ihr müsst euch das so vorstellen, liebe Wellensittiche, für alle, die das jetzt gar nix sagt, das Songwriting Camp ist quasi, da treffen sich viele Songwriter und Produzenten und dann teilt man sie in Teams auf und jedes Team macht pro Tag ein oder zwei, je nachdem, Songs. Und du siehst die quasi dann net. Bist du jetzt so in deinem Viererteam oder so und auf Nacht treffen sich dann alle wieder und dann hört man gemeinsam alle Songs an, also die Demos halt, die an diesem Tag entstanden sind. Und das ist einfach mega cool, auch krass, dass man da einfach so viel verschiedenen Input dann kriegt und ja, es macht richtig, richtig Spaß. Und ja, mit mir im Team war noch der Hias von die Hundskrippe. Der stand, glaub ich, unter brutalem mentalen Druck, weil dem sei erfolgreichstes Liedl, was er mitgeschrieben hat, ist Wackelkontakt. Und ich hab schon zum Hias gesagt, du, es geht leider nur noch bergab gefühlt. Also man kann halt dann jetzt net noch was Krasseres wahrscheinlich halt, oder sehr wahrscheinlich zumindest net raushauen, weil Wackelkontakt ist halt schon ein Sechser im Lotto gewesen, wenn du den mitgeschrieben hast, so. Und er hat gesagt, ja, er hat schon gewusst, dass es so kommen wird, so, aber es ist trotzdem halt dann irgendwie, ja, krass für einen selber, das glaub ich auf jeden Fall. Aber ich glaub, wir haben ein relativ cooles Liedl geschrieben, könnt auf jeden Fall gespannt sein. Geb ich euch natürlich Bescheid, wenn das rauskommt. So, ich hoff, ich hab jetzt net zu lang gelabert, aber das war wieder ein Brancheneinblick. Lieben wir doch. Einen kleinen Brancheneinblick. Den lieben wir. Rest schneidst schon zusammen. Na, ehrlich. Klar. Ach ja. Rigoros. Liebe Wellensittiche, ihr habt ja quasi einen kleinen Traum von uns erfüllt am Freitag, weil, ja, wir haben natürlich jetzt schon, seitdem wir gewusst haben, dass wir eine Live-Show machen werden, davon geträumt, dass das sofort ausverkauft ist. Aber seien wir ehrlich, für uns hat sich sehr unrealistisch angehört oder angefühlt, dieser Traum. Und ja, danke, dass ihr das erfüllt habt. Das freut uns sehr. Ja. Sehr. Und das hat mich auch auf das heutige Folgenthema tatsächlich gebracht, weil ich mich so gefragt hab, was denn so eure Kindheitsträume waren oder Jugendträume. Was waren so, ja, Wünsche, die ihr hattet, vielleicht auch geheime Träume oder so Tagträumereien, wo ihr euch verloren habt vielleicht manchmal. Was war das bei dir, Res? Also das, dass die Wellensittiche einen Traum von mir erfüllt haben, stimmt auf jeden Fall, weil ich wollt als Kind immer entweder eine Fernseh- oder eine Radiosendung haben. Also ich hab mir das immer so cool vorgestellt. Ich hab auch als Kind so einen Kassettenrekorder gehabt, wo so ein Mikrofon dran war. Und da hab ich meine eigenen Radiosendungen schon aufgenommen. Geil, mit verschiedenen Themenbereichen. Also Interviews hat's gegeben, Nachrichten hat's gegeben, Verkehrsmeldungen, es war alles dabei. Weißt du, wie der ausgeschaut hat oder geheißen hat? Ich weiß nicht, wie der geheißen hat, aber der war total bunt. Ich hab das Gefühl, dass das von Fisher-Price war oder so. Okay. Also der war. War das so ein roter mit einem gelben Mikro? Ja, das Mikro war rot und gelb, ja, ja, ja. Ja, genau. Hast du den auch gehabt? Nein, mein Cousin hat den gehabt und wir haben da aber auch immer was aufgenommen, aus Versehen über die Büchereikassetten, wo dann die Frau von der Bücherei mal zu uns gesagt hat, ob's zufällig sein kann, dass wir da was überspielt haben, weil da sind komische, also sind Stimmen drauf, die sich so anhören wie unsere. Und wir haben natürlich gesagt, na, na, das kann nicht sein. Ach, geil. Ich entschuldige mich im Nachhinein sehr dafür. Schön. Hast du eine Comedy-Show gehabt, Therese? Eine Comedy-Show? Oder, also, deine Radioshow, war das irgendwie auch dann so eine Comedy-Show oder war das wirklich nur Nachrichten und Liedl? Na, also ich hab das alles sehr ernst genommen. Da war kein Platz für Comedy. Ich hab das schon sehr ernsthaft betrieben. Und auch die Fernsehsendungen, die ich hatte, die hatte ich mit meinem kindheitsbesten Freund zusammen, den ich vergiftet hab. Ihr erinnert euch vielleicht. Ja. Er hat überlebt. Er hat, ja, genau. Oh Gott, das muss man dazu sagen für die Leute, die die Folge nicht gehört haben. Ja, er hat überlebt, das ist alles gut. Die Fernsehsendungen, die wir aufgenommen haben, auch das war sehr ernsthaft. Also wir haben da zum Beispiel verschiedene Kochshows gehabt und da dann Rezepte ausprobiert und so. Und das halt wirklich aufgezogen wie eine Fernsehsendung, die wir schon mal gesehen haben. Und an dem Beispiel haben wir uns orientiert. Also das war auf jeden Fall immer ein Traum von mir, irgendwas in die Richtung zu machen als Kind. Das, ja, wollte ich immer. Und ich hab ja auch schon mal erzählt, als ich über den From Sarah with Love Song geredet hab, dass das auch ein Traum von mir war, einfach irgendwann einmal, weiß ich nicht, also so wirklich Sängerin werden wollte ich nicht, aber ich hab mir's immer so cool vorgestellt, im Studio was einzusingen mit die großen Studio-Kopfhörer und dann hast du einen Notenständer vor dir, wo der Text drauf ist, wie man's halt von DSDS oder so damals gekannt hat. Das fand ich immer super toll. Hast du da dir vorgestellt, dass du da auch mitmachen darfst bei DSDS? Na, hab ich mir nicht vorstellen können, da wirklich hinzugehen. Na. Genau. Aber wie war das bei dir, Anja? Ja, i hab gfragt, weil i hab mir das natürlich vorgestellt. Also einer meiner Top-Tagträume als Kind war, wie i vorm Dieter Bohlen quasi meinen ersten, wie nennt man das, nicht Recall, sondern halt, ja, im Casting halt einfach, Casting. wie i da perform. Und i hab mir immer vorgestellt, dass i dann da, i weiß gar nicht, von wem das Liedl is, aber Punkrocker sing. Also dieses „Oh, I wish I was a punk rocker with flowers in my hair.“ Das hab i dann immer geübt daheim. Und natürlich hab i mir dann immer vorgestellt, wie dann alle mega begeistert sind und sagen: „So was hab i noch nie gehört.“ Also, so was. Und wie i quasi gleich gewinn. Wir können die Show hier beenden. Wir haben sie. Wir haben den Superstar. Ja. Ja, als i dann mit 17 wirklich zum Casting gegangen bin, kann i eich sagen, liebe Wellensittiche, war's nicht so. Schade eigentlich, aber das erzähl i vielleicht mal ein andermal. Ansonsten hatt i noch einen Top-Tagtraum. Der is mir ein bissel peinlich, ehrlich gesagt. Und zwar hab i mir immer vorgestellt, weil mein großer Bruder hat ja Eishockey gespielt und der hat auch professionell Eishockey gespielt, also auch schon als Jugendlicher war der in der DNL, also in der höchsten Liga. Und i hab mir aber immer vorgestellt, wie i das Spiel drahn kannt, wenn's schlecht läuft. Also, i bin sehr oft auf der Rückbank beim Autofahren bei meine Eltern gehockt, hab so aus dem Fenster geschaut und hab davon geträumt, wie bei dem Eishockeyspiel, wo wir jetzt gleich hinfahren, wie da alles schief geht und dann heißt's so: „Anja, kannst du bitte einspringen?“ Und dann tät i aufs Eis gehen und tät das quasi gewinnen, das Spiel. Wow. Meint ihr, i hab schon mal Eishockey gespielt, liebe Wellensittiche? Nein, kein einziges Mal in meinem Leben. I wollt grad fragen, ob du da ein Profi warst. Ein Naturtalent. Aber in meiner Vorstellung, ihr wisst es eh. Ja, i hatt noch ein paar mehr Träume, aber i hätt jetzt erst gern noch der Verena ihre Träume hören. I tät gern wissen, ob sich die Vreni vorgestellt hat, dass sie so Springturniere gewinnt mit ihrem Pferd. Das kannt i mir vorstellen. Ja, das glaub ich. Ja, es waren allerdings keine Springturniere, sondern Dressurturniere. Das hab i mir tatsächlich vorgestellt, wo i mei erstes Pferdl gekriegt hab. An Rudi, kennt ihr ja auch. Shoutout Rudi. Der Rudi ist sehr groß, sehr massig und sehr wunderschön. Aus der Zucht von meinem Opa. Und der ist als Fohlen in einen Stacheldrahtzaun neikommen und hat deswegen eine große Fleischwunde gehabt und ist deswegen nicht bei der Fohlenauktion verkauft worden. Und dann haben meine Großeltern sich gedacht, den kriegt Verena. Und dann war ich 8 Jahre alt und hab ein Fohlen gehabt, Krass. das züchterisch sehr wertvoll war. Auf jeden Fall war der Rudi auch immer sehr wild und genauso wild wie schön. Und das war immer ein Problem, vor allem wenn man erst 8 ist und noch ein bissel Schiss hat. Sorry. Ich wünsch mir, dass Leute das auch über mich sagen. Dass du genauso wild wie schön bist. Ich hatt denselben Gedanken grad. Dann sind wir also gleich blöd. Nein, wir sind genauso wild wie schön. So. Ich werd's euch bei Gelegenheit mal nochmal sagen. Danke, Verena, das brauchen wir. Na, natürlich hab ich mir vorgestellt, wie der Rudi und ich Dressurturniere gewinnen, weil der sehr schöne Gänge halt auch hatte, immer noch hat. Oh. Aber ja, na, es kam nie so weit, weil er auch immer sehr aufgeregt ist. Also es ist auch schöner, wenn man mit dem einfach nicht unter Leute geht. Sorry, Rudi. Muss nix machen. Auch das sagen die Leute über uns, Anja. Genau. Ja, aber ich hatte auch noch andere Träume, oder mein größter Traum war eigentlich, Schauspielerin zu werden. Ich war als Kind schon immer im Dorftheater bei den Aufführungen gehockt und hab mir gedacht, oh, ich will auch mitspielen. Süß. Und das hat sich dann nochmal sehr verstärkt, als ich in München im Volkstheater war und das erste Mal im Brandtner Kasper angeschaut hab. Und das war irgendwie 2004 oder so. Ich weiß nicht, wann der losgegangen ist da. Und da saß ich neben der Souffleurin und hab mir da dann auch gedacht, boah, da wollt ich professionelle Schauspielerin werden. Da hab ich mich schon schlau gemacht, wenn man auf die Otto-Falckenberg-Schul kommt und so. Naja, cool. War aber nie was, was ich ernsthaft dann verfolgt hab, weil ja dann doch irgendwie klar war, na, sowas macht man nicht, werd ich nicht Schauspielerin. Ja, gut. Dann war ich 18. Dann kam einer von der Theatergruppe, hat geklingelt bei mir daheim, hat gesagt: „Verena, uns ist eine abgesprungen, wir breichen die, magst mitspielen?“ Und dann hab ich gesagt: „Ja, ich überleg's mir.“ Und hab gefragt, wann Proben sind. Und dann hat er halt gesagt: „Da, da, da.“ Und dann war halt an dem Abend, wo er mich gefragt hat, war Probe, eineinhalb Stunden später. Und dann bin ich halt zum Duschen gegangen und bin in Probe gegangen. Klar, hab ich natürlich nicht überlegen müssen. Voll schön, dass du das erfüllt hast. Ja, ja, das war echt schön. Ja, und seitdem, seit ich 18 bin, bin ich dabei bei dem Haufen. Möchtest du einmal noch in irgendeiner Fernsehserie oder Film mitspielen? Ich war am Start. Ich sag's euch, wie es ist. Also, falls irgendwer jemanden braucht, jemanden sucht. Aber für was? Für was genau? Wie, für was genau? Naja, also Beispiel, ich traum ja davon, die Anfangsleiche in einem Krimi zu sein. Also zum Beispiel in die Eberhofer-Filme da, wo am Anfang von dem Film wird immer eine Leiche gefunden. Und das war gern ich. Ja. Ah, okay. Nein, ich hätt schon gern eine Sprechrolle, bin ich ehrlich. Vielleicht kann ja jemand Anja als Leich engagieren. Bitte. Und ich tät gern was sagen, wenn's geht. Muss ja nicht viel sein. Aber ein bissel, bloß ein bissel. Mich tät's freuen, wenn des dann so ein Baum war oder so. Nein, ich tät die Interviews mit euch führen, natürlich, hallo. Entschuldigung. Aber ich kann auch einen Baum spielen, das ist kein Problem. So im Kindertheater. Ich war ja mal eine Mozartkugel. Oh. Stimmt, ich hab auch als Kind mal Theater gespielt. Da gab's ein Kindertheater bei uns, ein Musical. Süß. Moz und Arti hieß das. Da ging's sehr viel um Wolfgang Amadeus Mozart und da gab's zwei Mozartkugeln in der Hauptrolle. Und eine von den Mozartkugeln war ich. Wow. Ich brauch ganz dringend ein Foto von dieser Mozartkugel. Für mein persönliches Wohlbefinden. Ich mach grad eine schwierige Phase durch und ich hab dieses Foto verdient. Okay, das hast du verdient. Das müssen die suchen, aber ja, für die such ich's. Das liebe ich ja nur. Oh, geil. Aber ich find's irgendwie schön, dass wir alle schon so ein bissel Lust hatten, als Kinder schon auf Bühne. Also, ja, ich war ja auch mit dem Ballett viel, also hatte ich viel Aufführungen, wo ich auf der Bühne war, und auch in der Schule habe ich oft so, ja, so theatermäßig, ich war immer das Christkindl jedes Jahr in der Grundschule, das dann das Knecht-Ruprecht-Gedicht aufsagen muss und so. Also die Bühne hat uns schon alle interessiert, finde ich spannend. Das habe ich gar nicht so genau gewusst bei dir auch, Verena. Stimmt, ja. Ja, voll schön. Hast du nur so ein paar random Träume vielleicht auch gehabt, Res? Wenn's um so ganz aus dem Zusammenhang gerissene Sachen geht, dann weiß ich nicht, tät mich bei euch auf jeden Fall interessieren, ob ihr das auch gehabt habt, wenn ihr im Auto mit eure Leut mitgefahren seid und auf der Rückbank gesessen seid. Das war meine perfekte Zeit für Tagträume, so wie für die mit die Eishockeyspiele. Ja. Da war's das Beste, wenn's geregnet hat und man die Regentropfen auf der Scheibe zuschauen können hat und man dann geschaut hat, welcher Regentropfen gewinnt. Das war ganz wichtig für mich. Ja, für mich auch. Und was ich auch, es ist nicht so richtig ein Tagtraum, aber das verbinde ich schon auch so ein bissel damit. Ich habe eine Zeit lang echt gedacht, ich bin das ausgewählte Kind. Weil, wenn man nachts von irgendwas heimgefahren ist und man hat den Mond gesehen als Kind, dann hab ich immer das Gefühl gehabt, der Mond verfolgt dieses Auto, weil ich da drin sitz, weil ich das ausgewählte Kind bin. Und er begleitet mich heim, weil er auf mich aufpasst. Ah, das ist voll schön. Und das finde ich so süß im Nachhinein. Also so bescheuert, aber auch so süß. Na, ich glaub, dass ich den Gedanken auch gehabt hab, dass der Mond uns begleitet. Also ich hab nicht gedacht, dass er mich jetzt begleitet, aber halt unser Auto. Doch. Oh, süß. Voll lieb. Hast du noch irgendwelche absurden Tagträume gehabt, Anja? Ja, ich hab sehr, sehr oft davon geträumt, dass ich ganz reich mal war oder meine Eltern. Und dann hätten wie a Achterbahn im Garten. Ich liebe ja Achterbahnfahren. Geil. Und noch besser a Achterbahn, die bis zur Schul geht. Da haben mei beste Freundin Mia und ich sehr oft davon geträumt, wenn wir dann quasi mit der Achterbahn in die Schul fahren dann. Geil. Das war schön gewesen für uns. Ich bin sehr traurig, dass ihr nicht so Achterbahnmäuse seid. Vielleicht kann ich euch da noch irgendwie davon überzeugen. Ihr müsst einfach mal mit mir in den Europapark fahren. Schauen wir mal. Also, da bin ich sofort dabei. Ich bin eigentlich schon a Achterbahnmaus, da haben wir letztes Mal ja drüber geredet. Ich mag nur keine Loopings, aber vielleicht darf ich mich noch mal rantrauen und mich überzeugen lassen, dass mir doch gefällt. Kommst mit, Vreni? Ich filme euch dann von unten, ja. Oh Mann, es darf so viel. Also ich bin letztes Jahr im Märchenwald sehr intensiv Oachkatzlbahn gefahren. Das fand ich cool und hab mir da aber gedacht, das passt da. Also schlimmer muss gar nicht sein. Okay. Ah ja, mal schauen. Vielleicht kriege ich ja noch so weit. Sonst müssen wir vielleicht einfach drum spulen. Oh. Und dann hat ich das noch, das würd ich auch gern wissen, ob ihr das auch hattet, dass, wenn ich a Werbung gesehen hab, dass ich mich dann oft auch da eingeträumt hab. Also es gab zum Beispiel so, keine Ahnung, Prinzessinnen-Sets oder so. Also was du halt so Krone oder so dann aufhocken hast können. Und dann haben sich die Kinder in der Werbung ganz, ganz schnell draht, wie in die Disney-Filme. Und wenn sie dann fertig waren mit dem Drahn, dann waren sie a fertig angezogene Prinzessin. Ja. Und dann hab ich mich in meinem Zimmer auch ganz, ganz, ganz schnell draht. Und es ist nichts passiert. Nein. Schade. Habt ihr das auch schon mal ausprobiert oder habt ihr auch so was mit der Werbung gehabt? Ich nicht. Ich muss überlegen. Wahrscheinlich habt ihr einfach nicht so viel Fernsehen geschaut wie ich. Also das mit in andere Welten einversetzen, das hab ich mit Bichl gehabt und mit Hörspiele ganz viel. Aber so mit der Werbung, von Werbung hab ich meistens nur Ohrwürmer gehabt. Mein Lieblingsohrwurm aus der Kinderwerbung ist der Pippi-Max-Song. Ich weiß nicht, ob ihr den noch kennt. Ja, ja. Wie ist der gegangen? Ich wollte auch unbedingt diesen Hund haben. Ja, ja. Habt ihr den gehabt? Nein. Hast du den gehabt? Na, die Jasmin hat den gehabt. Ich war voll scharf drauf, aber wenn dann a sehr enge Freundin hat, dann geht's schon, dann kann man ja dann auch damit spielen. Ja. Also für alle, die das nicht kennen, das war so ein kleiner Spielzeughund und der hat in Anführungsstrichen bieseln können. Ja. Das hat einfach, hast, glaub ich, Wasser irgendwo eingefüllt. Ja. Dann hat der so sein Beinchen gehoben und hat Pipi gemacht und anscheinend war das was, was uns überzeugt hat als Kinder. Ja. Sehr schön. Und ich hab auch immer nur davon geträumt, fällt mir auch grad noch ein, dass ich auf dem Berg wohne. Also ich wohne ja schon nah an den Bergen, aber ich wollt auf dem Berg oben droben wohnen, weil ich so gern auf Bergwiesen gespielt hab. Also ich hab mich da gern runterrollen lassen und auch gern im Wald. Ich hab ewig lang im Wald spielen können. Und deswegen hab ich mir gedacht, es war einfach perfekt, direkt gleich auf dem Berg zu wohnen. Schön. Ja. Wo wir wieder beim Thema waren. Sag's nicht. Sag's nicht. Hör auf. Almöhi, ich wollt schon immer mal auf dem Berg wohnen. Naja. Ich war die bessere Partnerin als Therese. Ich muss mich grad so zurückhalten. Ich hätt so schlimme Sprüche auf der Pfann, aber ich halt mich zurück. Ich halt mich zurück. Du wirst es schon noch sehen. Schad eigentlich. Ich hätt's gern gehört und ich glaub, die Wellensittiche da draußen auch. Meint ihr eigentlich, der Almöhi hört unseren Podcast? Ich weiß, dass er unseren Podcast hört. Ja, weil wir haben ja, also, wir haben ja ein, zwei Hörer aus der Schweiz und ich stell mir einfach vor, dass das der Almöhi ist. Ja. Der Therese hat das anscheinend gesagt, dass er's ist. Tja. Gut, machen wir weiter, oder? Rast aus. Naja. Naja. Wenn du das so genau weißt, dann sag mir doch, welcher Schachtel das er am liebsten raucht. Der Almöhi raucht nicht, das war eine Fangfrage. So. Und jetzt kommst du, der raucht nämlich höchstens Pfeiferl. So, können wir jetzt bitte weitermachen? Was ich auch gern noch von euch wissen möcht, ist, was ihr sonst noch so für Berufswünsche gehabt habt. Weil wir haben jetzt festgestellt, dass wir alle irgendwie auf der Bühne gern stehen wollten. Was war sonst noch? Weil man hat ja auch schon als Kind ein paar Plan Bs, was man sich vielleicht cool vorgestellt hat als Kind. Was war das bei dir, Therese? Bei mir waren das definitiv keine Plan Bs. Ich hab als Kind gedacht, das ist mein Plan A. Ich wollt ganz, ganz dringend Ärztin werden, und zwar Tier- oder Kinderärztin. Das hab ich mir sehr, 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 sehr cool vorgestellt und das hab ich auch intensiv mit meine Barbies gespielt, dass ich Kinder- oder Tierärztin bin. Also das, ja, ja. Genau, da hab ich verschiedenste Hunde und Pferde verarztet und natürlich auch, weiß ich nicht, mich um kleine Babys gekümmert als Ärztin. Ja. Der Traum ist dann irgendwann geplatzt, als ich mit meinem Kater, mit dem Lenny, tatsächlich beim Tierarzt war mit, ich glaub, da war ich 17 oder so. Und er hat operiert werden müssen. Und es war niemand da, außer diesem Tierarzt und mir. Und der Tierarzt hat dann gesagt: „Na ja, dann hilfst mir halt du, oder?“ Und das hat, also ich will das jetzt nicht beschreiben, weil es war echt nicht schön, aber ich bin während dieser OP auf jeden Fall ohnmächtig geworden, also weil's einfach so schlimm war für mich, grad zum Sehen, wie mein Tier da liegt und wie's ihm einfach nicht gut geht. Und dann hab ich festgestellt, okay, ich glaub, ich kann das nicht. Genau, deswegen bin ich keine Tierärztin geworden. Ja. Boah, da war ich auf jeden Fall auch ohnmächtig geworden, krass. Ja, ich fand das auch im Nachhinein irgendwie ein bissel wild. Also na klar, er wollt meinem Tier helfen, er wollt meinem Kater helfen, aber ja, ich war auch nicht darauf vorbereitet. Er hat mir auch nicht gesagt, ich werd jetzt das und das und das machen. Naja. Genau. Und was ich auch noch weiß, was ein großer Traum von mir war, was ich ganz oft in Freundebücher geschrieben hab, war Stewardess. Ich hab nämlich so, ich hab verschiedene Barbie-Bücher gehabt, wo die halt verschiedene Berufe ausübt und eins davon war halt Stewardess. Und das hab ich mir so cool vorgestellt, diesen Lifestyle, wo du einfach umeinander fliegst und du bist aber auch in Kontakt mit Leit, musst da ein bissel das halt gut kennen, aber du bist auch an 1000 verschiedene Orte auf der Welt. Das fand ich immer richtig gut. Und als ich klar war, war das aber noch so, dass du eine bestimmte Größe haben musst, um Stewardess zu sein. Das ist ja mittlerweile nimmer so. Und ich war einfach immer zu klar dafür und dann hab ich gedacht, okay, gut, dann kann ich also nicht Stewardess werden. Das war bei mir gar nicht so präsent, weil ich bin das erste Mal mit 18 geflogen. Ich bin davor auch nicht geflogen. Ich hab das nur aus diesem Buch kannt, also nicht Nur aus dem Barbie. Nur aus dem Barbie-Buch. Ich hab mir gedacht, aha. Aha. Naja, hat sich nicht viel geändert. Wie war's bei dir, Verena? Was waren deine Berufswünsche als Kind? Wo ich ganz klar war, wollt ich immer Autorin werden. Also schreiben. Ist mir eigentlich auch geblieben so, also ich schreib nach wie vor gern Texte und so und bin ja auch dann so mit unserem Studium und so in die Richtung gegangen. Und dazwischen wollt ich unbedingt Radiomoderatorin werden. Das war mal so, in meiner Jugend war ich mal bei einer Freundin daheim und ihr Papa hat für den BR gearbeitet. Und der hat mich noch nicht kennt und der hat mich nur reden hören, ein Stockwerk weiter oben. Und dann bin ich runtergekommen und dann hat er gesagt: „Hey, du hast voll die Radiostimme.“ Und dann war ich so: „Echt?“ Wow. Und der hat mich dann eigentlich so auf den Trichter gebracht. Ich hab dann nach der Schule auch ein Praktikum gemacht beim Radio und hab auch während dem Studium noch Praktika beim Radio gemacht. Also eigentlich hab ich gemeint, ich geh zum Radio. Ich bin mittlerweile ganz froh, dass ich nicht beim Radio bin, weil es echt nimmer mein Medium ist. Aber ich sitz hier vor einem Mikrofon und red da eine. Und das find ich richtig, richtig schön, dass es jetzt irgendwie auf eine Art doch noch hingehauen hat. Voll schön. Ja, von dir hab ich auch gelernt, dass es das Wort Radiogesicht gibt. Nicht von deinem Anblick, sondern du hast das selber gesagt. Ja, ich hab ja ein Radiogesicht, und da hat's mich so zerrissen. Da hab ich das allererste Mal gehört, seitdem hab ich das von sehr vielen Menschen gehört, aber du warst die erste Person. Na, diese Frau ist zum Schießen. Hab ich dich überzeugt? Ja, bin immer noch der Meinung, dass du eine gute Radiomoderatorin warst. Aber auch eine wunderschöne Schauspielerin, weil ich möchte das mit dem Radiogesicht hier nicht unterschreiben. Gell? Stimmt. So gesagt haben. Ja, gut. Probieren wir's mal. Vielleicht hört's wer, der's hören soll. Ja, eben. Hast sonst noch irgendwelche Berufswünsche gehabt als Kind, Vreni? Na, eigentlich nicht. Ich wollt immer irgendwas Praktisches machen. Auf keinen Fall einen Bürojob. Naja, schaut's mich an, was hab ich jetzt? Einen Bürojob. Herzlichen Glückwunsch. Ja, mei. Meine Berufswünsche als Kind waren neben dem, dass ich Britney Spears werd, was ich offensichtlich nicht worden bin, Außer dass ich a schwachi Stimm kriegt hab, so wie ich's mir gewünscht hab. Aber das Äußere hat irgendwie net funktioniert. Naja, schade eigentlich. Ich hab mir gedacht, dass Verkäuferin a richtig geiler Beruf is als Kind. Und zwar hab ich mir gedacht, dass es sau Spaß macht, wenn du da so an Artikel über die Kass drüber ziehst und das Piep macht. Also hab ich mir gedacht, das muss an doch so richtig befriedigen. Und ich muss sagen, wenn mei Nichte so alt is, dass das kapiert, dann werd ich so an Kauflon kaufen, weil inzwischen gibt's so Scanner, man kann dann sogar Karten einhalten und so, hab ich das letzte Mal gesehen in irgendeinem Video. Ach, geil. Ja, und da möcht ich spielen. Dann werd ich's vorwandmäßig, werd ich's meiner Nichte kaufen und sagen: „Da, schau mal, der Kaufladen, den der Tante gekauft hat.“ Und dann werd ich dahinter stehen. 2,50 bitte. Aber hast du dieses Glücksgefühl, wenn du bei der Selbstbedienungskasse, beim Self-Checkout, wenn du da was scannst, macht dich das glücklich? Nein, das macht mich net glücklich. Da hab ich immer so das Gefühl, ich wer beobachtet, ob ich was stell. Das setzt mich total unter Druck. Ja, kenn ich. Also net, dass ich jemals den Impuls hätt, was zu stehlen, aber ich hab Angst, dass das andere Leut denken. Ja, okay. Deswegen. Warum macht euch das glücklich? Na, na, aber ich hab gedacht, das ist das Nächste, was da dran kommt, und das hast du ja bestimmt schon mal gemacht. Jetzt wollt ich wissen, ob dich das glücklich macht. Ja. Ja, es macht mich schon net unglücklich, aber Okay, gut. Ich glaub, als Kind hab ich's mir generell geiler vorgestellt. Ich glaub, wenn man dann hinter der Kasse sitzt, werd sich das Gefühl auch sehr schnell abnutzen. Ja, das befürcht ich auch. Da hab ich nur gedacht, das ist super. Und ich hab auch gern sowas gespielt. Also ich hab an Kaufladen gehabt. Ich hab auch, wo meine Eltern gebaut haben, hab ich eine Beiwar aufgemacht bei uns daheim. Für alle, die net aus Bayern sind, das ist quasi ein Baumarkt. Und da hab ich dann Nägel zusammengesammelt von der Baustelle eben. Und die Maurer haben mir das dann abkaufen müssen für Sterner. Naja. Haben sie es gemacht? Natürlich, man muss ja schauen, wo man bleibt. Als Vierjährige. Ja. Das find ich aber auch süß, die Vorstellung, dass da so ein gestandener Mann erstmal an deiner Beiwar vorbei muss, bevor er weiterarbeiten darf. Ich lieb's auch, dass ich schon mein ganzes Leben lang eine Geschäftsfrau offensichtlich war. Also ich bin für die Selbstständigkeit geboren. Mit 4 schon meine erste Beiwar gehabt. Mit 6 hab ich einfach, oh, das ist echt, das ist kriminell. Ich hab einfach Buidl von der Britney Spears ausgedruckt, weil die da halt mega den Hype hatte, als wir in der ersten Klasse waren. Und dann haben mir das meine Mitschüler abkaufen müssen für 1 Mark. Und 1 Mark war damals wirklich viel. Ja. War viel, ja. Ja. Krass. Mein Papa war halt einer der wenigen, die damals einen Drucker gehabt haben, und das hab ich halt ausgenutzt. Schön illegal hier Geschäfte gemacht. Find ich gut. Schön. Ah ja. Ich muss nur überlegen, ob ich sonst da einen Beruf gehabt hab. Ah ja, ich hab mir auch noch vorgestellt, das war auch noch einer meiner Tagträume tatsächlich, dass ich einen Bauernhof hab, weil meine zwei besten Freundinnen in der dritten und vierten Klasse hatten jeweils einen Bauernhof und das fand ich natürlich mega cool, da waren sau viel Viecher. Und ja, aber ich hab dann auch irgendwann, wo wir älter geworden sind, mitgekriegt, wie viel Arbeit das ist, wenn ich dann mal mitgeholfen hab, wenn du dann da so einen Tag auf dem Feld verbringst, naja, dann hast du nimmer so Bock, zumindest als Teenager. Ja, ja, ja. Da hat sich das wieder enttraumatisiert. Und in meiner Jugend hab ich mich dann voll für Journalismus interessiert und für Menschenrechte. Also ich wollte dann Anwältin für Menschenrechte werden, aber als ich dann älter geworden bin, hab ich ja festgestellt, dass ich, glaub ich, nicht gemacht bin für Gesetzestexte lesen, also für ein Jurastudium. Daher haben wir das auch wieder verworfen. Ich find's nach wie vor brutal, Vreni, dass du die traut hast in der Jura-Vorlesung. Wir hatten ja ein Semester, hatten wir ja Medienrecht in der Rechtsvorlesung, dass du die da traut hast, bei der Klausur abzuschreiben. Weil das hätt ich mich net traut. Da hätt ich schon die Anzeige gefühlt. Da hast du nach dieser Klausur zu mir gesagt, wenn du alles falsch hast, hab ich auch alles falsch. Da hab ich gedacht, das hast du nicht gemacht. Du kannst doch nicht. Doch. Das ist ein Rechtsanwalt, der uns da unterrichtet. Das hab ich seit der 6. Klass mit meiner Freundin Anna perfektioniert, wie man sich am besten gegenseitig hilft. Ich hab mich das kein einziges Mal getraut. Das ist eigentlich fast peinlich, wie uncool kann man sein. Ich hab mich kein einziges Mal in meinem Leben traut, abzuschreiben. Okay. Na ja, gut. Mei, ich kann halt besonders gut schirkeln. Und deswegen ist vielleicht nicht so aufgefallen, wenn ich über mein Blatt gebeugt sehr weit nach links oder rechts geschaut hab. Ja, aber ich tät doch auch aus einem Inzestdorf kommen, genauso wie du. Aber ich schirkel anscheinend zu wenig. Ja. Nicht genug. Ach ja, schön. Habt ihr mal in der Schul so einen Berufseignungstest gemacht? Ja. Was kam da raus? Ich weiß das noch ganz genau, das war, als wir in die Oberstufen gekommen sind. Da ist irgendjemand von außerhalb zu uns in die Schule gekommen und hat so einen Berufseignungstest mit uns gemacht. Und ich weiß noch, dass ich da halt angegeben hab, dass ich gut mit Leit kann, dass ich einfühlsam bin und dass ich teamfähig und aber auch gut allein arbeiten kann. Wollt's mal raten, was rausgekommen ist? Was? Bestatterin. Was? Ah. Einfühlsam, okay, kann gut mit Leit, kann gut allein arbeiten, aber auch im Team. Naja, wo tun wir's hin? Okay. In ein Bestattungsunternehmen. Ja. Naja, gut. Aha, na gut. Aber ich glaub, dass das tatsächlich echt ein schöner Job sein kann. Also, ich stell mir das tatsächlich ganz, ganz schön vor. Also, die Trauerbegleitung da zu machen, ich find das gar nicht ungut, den Beruf. Es war nur nicht das, was ich mir damals in der 10. Klasse vorgestellt hab für mich. Es hat sich jetzt nicht so cool angehört wie Journalistin, was bei meiner besten Freundin Simone rausgekommen ist. Naja. Naja, das kann ich toppen, weil bei meinem Test ist ja raus, das hab ich euch, glaub ich, eh schon mal erzählt, oder? Was bei mir da rausgekommen ist. Na, sag's uns. Tankwart. Nein! Das ist ja mein Traumberuf. Geil, krass. Ja. Also ich bin jetzt meistens schon da, wo Leit viel tanken, nur anders. Oh, wow. Ja, na, da war ich extrem enttäuscht, das weiß ich. Ich dacht so, hä? Ich hab doch hier grad angegeben, dass ich auf dem Gymi bin, dass ich vorhab zu studieren, und dann hab ich halt auch voll die Erwartungen gehabt, dass da jetzt was krass rauskommt. Dann kam halt Tankwart. Ja. Und dann hab ich mir gedacht, das gibt's doch bei uns nicht einmal, den Beruf, was soll das? Also klar, es gibt Tankstellen-Shop-Mitarbeiter, aber so wie in anderen Ländern, dass da Leit halt stehen und dann dein Auto tanken, das gibt's ja bei uns nicht einmal. Also ich bin quasi einfach ein absoluter Nichtsnutz. Oh. Die haben einfach gewusst, du liebst es zu reisen und du musst einfach auswandern und dann da Tankwart werden. Ja, genau. So nämlich. Das ist nämlich wieder was anderes, weil das tät ich nämlich geil finden an sich, weil da riecht's ja dann die ganze Zeit nach Benzin. Das find ich gut. Ja. Sehr schön. Dann kommen wir jetzt zu der beliebten Kategorie: Die drei Besten, die drei Schlimmsten. Die drei Besten, die drei Schlimmsten. Oh nein. Leck mich fett in Fressen geschissen. Und zwar tät ich da jetzt gern was von euch wissen, was vielleicht ein bissel ganz leicht off-topic ist, aber ihr wisst es eh, ich bin verfressen, mir sind verfressen. Und da wir über Kindheit geredet haben, tät ich gern von euch wissen, was waren denn für euch die drei besten versus die drei schlimmsten Gerichte beziehungsweise Lebensmittel, als ihr klar wart? Res, leg gern los. Ich tät gern mit die besten anfangen. Auf dem dritten Platz hab ich Grießbrei. Das war mein Traum, von der Schule heimzukommen, an einem Herbst- oder Wintertag, und dann hat's Grießbrei zum Mittag gegeben. Schön mit Zimt und Zucker obendrauf. Manchmal hat meine Mama noch so braune Butter dazu gemacht, also Butter in der Pfann heiß gemacht, bis die so ein bissel karamellisiert und so braun ist, und das dann oben drüber. Boah, mega geil. Vielleicht noch, wenn's richtig gut gelaufen ist, hat's noch Rote Grütze dazu gegeben. Boah. Boah. So, da war ich sehr glücklich. Das waren die guten Tage. Geil. Auf dem zweiten Platz auch was, was ich, also Grießbrei iss ich irgendwie seitdem quasi gar nimmer und auch den zweiten Platz hab ich schon ewig lang nimmer gegessen, sind Maultaschen. Das hab ich als Kind so geliebt. Maultaschen, entweder so angebraten oder so, oder als Suppen. Geil. Sehr, sehr geil. Ich hab a richtig Lust drauf, muss ich mir echt mal wieder machen, weil ich find, das is so a scheenes, schnelles Essen. Hab mich als Kind sehr erfreut. Ja, mag ich irgendwie gar net so gern. Aber hab ich a noch nie mögen. Na? Aber vielleicht hab ich einfach koa Geile derwuschen. Ich weiß net. Ich weiß, dass da, mei Oma war a große Bofrost-Verfechterin und vom Bofrost hat's richtig geile Maultaschen gegeben. Die waren brutal. Da war die Nudel außen a ganz, also der Doag außen. Das is a Nudel. Schon, oder? Oh, oh. Ja, das is schon Nudeldoag, glaub ich schon. Der war sehr dünn und der war aber so einmal innen eigschlagen. Also das war wie a Spirale innen. So dass, also wie a Rouladen quasi. Es war richtig, richtig gut. Und mei allerliebstes Lieblingsessen, was ich mir a mindestens ein, zwei Mal zum Geburtstag gewünscht hab, war Backcamembert mit Preiselbeermarmelade. Oh, das fand ich so gut. Zum Geburtstag, find ich geil. Ja. Das hab ich mir zum Geburtstag gewünscht, dass da was ganz was Feines gibt. Mega. Ja. Und dann kommen wir schon zu die drei schlechtesten. Auf Platz 3 sind bei mir schon seit jeher, das hat sich auch durchgezogen bis ins Erwachsenenalter, Gnocchi. Da kannst mir komplett gehen. Das, Echt? Also ich bin ja, Echt? Ich darf ja sagen, ich bin Deutschlands größter Pasta-Fan und auch Pasta. Also der Pasta-Verzehr von Deutschland, da gingen 50 % wegen mir drauf, das sag ich euch. Aber Gnocchi, das ist ja Kartoffeldoag. Und also aus Kartoffeln kann man so viel Schönes machen, aber Gnocchi, das geht gar nicht. Mag ich überhaupt nicht. Oh Gott, ich hab grad Angst, dass ich dir das schon mehrfach anboten hab, weil das iss ich so gern. Hast, glaub ich, noch nie, ne? Nein. Okay, gut, ja. Sonst hätt ich es ja zu hören gekriegt. Nein, ich hätt gesagt, ja, danke, voll gern und hätt's gegessen und Ja. So hab ich's nämlich bei meinem Platz 2 gemacht. Achtung, ich hab als Kind, und das ist auch ein bissel bis heit noch so, ich mag einfach die Konsistenz von viel Fleisch nicht in meinem Mund. So Gulaschfleisch oder so. Das hab ich als Kind überhaupt nicht mögen. So, wenn du da drauf rumkaust und das wird gefühlt immer mehr im Mund. Ja. Und ich hab oft nach der Schule bei meinem besten Freund gegessen. Heit geht's viel um den Jonas. Ich hoff, du hörst es. Und da hat's halt öfter mal eben genau so eine Art von Fleisch gegeben. Und ich war aber zu schüchtern, um zu sagen, dass mir das nicht schmeckt. Und dann hab ich das ganze Fleisch, das auf meinem Teller war, alles in meinem Mund gemacht, hab dann gesagt, ich muss aufs Klo und hab's dann ins Klo gespuckt, weil ich's einfach nicht essen können hab. Und weil ich mich aber nicht traut hab zum sagen, dass ich's nicht essen kann oder will. Ach, Scheiße. Ja. Und so hätt ich's mit deinen Gnocchi wahrscheinlich auch gemacht, Anja. Also du hättest es nicht mitgekriegt, dass ich's nicht will. Aber meine Blume war einfach kaputt worden, weil da lauter Gnocchis drin waren. Ich hab's ins Klo gespuckt. Ja, schon, aber in meiner Vorstellung hast du's grad einfach dann in die Zimmerpflanze. Ach so, okay. So. Ja. Ja. Und auf Platz 1 von Sachen, die ich als Kind überhaupt nicht mögen hab und die ich seitdem auch nimmer gegessen hab, ist Hühnersuppe. Also so mit so Herndelnudeln und so Hühnchenwürfel und Erbsen und so. An sich kein schlechtes Essen, aber ich glaub, da geht's auch viel Leut so. Ich hab das mal gegessen und hab danach Magen-Darm gekriegt und hab das deswegen leider wieder von mir gegeben. Und deswegen hab ich das, also von dem Zeitpunkt an hab ich das immer damit verbunden, dass mir halt total schlecht wird und total schlecht geht. Deswegen kann ich das nicht sehen, riechen, ich will nichts damit zum tun haben. Das ist mein Platz 1. Das fühl ich auf jeden Fall mit dem, dass, wenn man da mal davon gespieben hat, dass man's dann nimmer mag. Ja. So geht's mir ja mit Sangria. Aber das ist eine andere Geschichte. Vreni, gib uns deine. Ich fang an mit den drei besten Essen, Gerichte, Lebensmittel aus meiner Kindheit. Und zwar auf Platz 3 hab ich sehr geliebt Bum-Bum-Eis. Der Kaugummi hat ganze 2 Sekunden geschmeckt, der da an diesem Eisstiel oder der, der Eisstiel war. Aber es war geil. Hat mich richtig gefreut. Ja. Hab ich schon ewig nimmer gegessen. Aber es macht mich auch nimmer so an, wenn ich ehrlich bin. Das ist so geil. Weißt du, was es jetzt auch gibt? Oder wisst ihr, was es jetzt auch gibt? Es gibt Kaktusspitzen. Ja, aber es gibt Bum-Bum-Kaktusspitzen. Also Quasi Bum-Bum-Eis in so kleine Quadrate, das heißt Kribbelbribbel und es schmeckt genauso wie das Bum-Bum-Eis. Und es ist so geil. Also das müsst ihr euch holen, das hab ich letzten Sommer entdeckt. Das ist mega gut. Geil, danke. Also, ich kauf mir ja nach wie vor regelmäßig Bum-Bum-Eis und ich freu mich ja immer, wenn's in meinem Gefrierschrank ist. Ja. Ist geil. Der Kaugummi schmeckt zwar nach wie vor nur 1 Sekund, das hat sich nicht geändert. Okay. Aber man macht halt dann eine riesen Luftblasen. Ja. Und dann platzt dann das einmal komplett ins Gesicht und dann tut man ja eh raus. Richtig. Stimmt. Schee is. Aber was ist denn der Platz 2, Vreni? Auf Platz 2 meiner Leibspeisen als Kind ist Schnitzel mit Pommes gewesen. Klassiker. Also immer, wenn wir beim Essen waren oder auch daheim, Schnitzel mit Pommes, ist immer gegangen. Und auf Platz 1, das allerbeste Essen aus meiner Kindheit, waren der Oma ihre Kircherl mit Apfelkompott. Also Kircherl auszogene, haben wir schon mal gehabt. Und die Oma hat immer donnerstags gekocht und da gab's immer eine Suppen und eine Mahlspeis. Und ich hab's am allermeisten geliebt, wenn's Kircherl gab. Und ich hab auch donnerstags Schwimmunterricht gehabt von der Schule aus. Und wenn man da so richtig ausgehungert heimgekommen ist und auch noch später heimgekommen ist wie sonst, wegen Schwimmen und bla, das war richtig geil, sich dann da sehr viel Kircherl neizupfeifen. Und das Apfelkompott war auch richtig, richtig geil. Dann mach ich weiter mit den drei schlimmsten Gerichte aus meiner Kindheit. Was ich überhaupt nicht mengen hab, waren Zucchini, die ich heut sehr, sehr gern mag. Das war ja plötzlich so ein Gemüse, das war plötzlich da. Das hat's ja irgendwie erst nicht gegeben und dann haben's alle gegessen. Echt? Und ich erinnere mich auch an einen Bergausflug mit meiner Schule in der 5. Klasse. Und da haben wir eine andere Lehrerin, die uns nicht unterrichtet hat, mitgenommen als Aufsichtsperson. Und die wollte dann was extra gekocht haben. Abends für uns gab's Nudeln mit Tomatensauce und sie wollte was anderes. Und für sie musste man auf alle Fälle eine Zucchini irgendwie verwerten. Und ich hab angefangen, diese Zucchini zu schneiden. Und dann hat sie mich angeschaut und hat gesagt: „Verena, vielleicht solltest du die Zucchini vorher schälen.“ Hä? Und dann hab ich mir gedacht, hä? Na? Also die war auch neu im Zucchini-Game und hat's auch noch nicht ganz kapiert. Okay. Das hab ich noch nie gehört, dass man die schält. Naja, auf Platz 2 hasse ich nach wie vor Rosinen. Ich mag's einfach nicht. Ja. Wenn die Oma einen Apfelstrudel gemacht hat, gab's immer eine Reine mit Rosinen und eine Reine ohne Rosinen und dafür bin ich ihr auch jetzt post mortem noch sehr dankbar. Mit der geilsten Vanillesauce der Welt übrigens gab's Geil. den Strudel immer. Ich muss was zu die Rosinen einwerfen. Und zwar mag ich Rosinen, also ich weiß nicht, ob ich's offiziell generell mag, aber anscheinend mag ich es seit letztem Jahr, weil in Costa Rica, da hat's so irgendwie so selber gemachtes Granola gegeben, also so Müsli-Zeug, in diesen Fruchtbowls innen drin, also in diesen Frühstücksbowls. Und da war auch Rosine mit drin. Und da hab ich mir erst gedacht, ah, scheiße, aber war ja auch, wie hätt ich jetzt auf Spanisch sagen sollen, dass ich keine Rosine will? Also hab ich's halt einfach gegessen und hab mir gedacht, das wird jetzt auch so ein Moment, wo ein bisschen eine Träne dann läuft. Aber es hat mir irgendwie geschmeckt. Das erste Mal. Okay, daher wild. Vielleicht musst du einer auch noch mal eine Chance geben im Granola innen drin. Ich bin fair, also wenn's wo drin sind, dann iss ich's auch einfach mit. Aber Nein, ich war vorher schon eine Außenrumesserin. Es gibt mir nix. Ja, ich mag ja, dass der Teller aufgeräumt ist. Ach so, ja, dann müssen sie halt weg, das stimmt. Das verstehe ich. Ja. Ja. Ich bin, seitdem ich klein bin, dazu erzogen worden, Rosinen zu essen, weil es sehr oft, eigentlich viel zu früh, Rum-Traube-Nuss-Ritter-Sport gegeben hat für mich. Und die ist hier reingegangen, links und rechts. Ja, ich möchte die Schokolade mit Alkohol, Opa, danke. Das war als Kind ganz lang meine Lieblingsschokolade. Naja, das wollte ich nur kurz dazu sagen. Vielleicht erklärt das, warum ich so bin, wie ich bin. Vielleicht aber auch nicht. Vielleicht war ich auch so worden. Mal wieder. Ohne Alkohol. Passt. Schön. Ja, ich hab auch sehr viel Eierlikörtorte gegessen. Da haben wir letztes Mal drüber geredet, ja, weil unsere beiden Omas diese Eierlikörtorte mit dem Eierlikörspiegel oben gemacht haben, gell? Ja, der ist so gut. Ja. Na ja. Kann ich net mitreden. Schmeckt mir halt auch noch nicht so gut. Na ja, auf Platz 3 meiner schlimmsten Essen aus der Kindheit ist Gulaschsuppen. Hab ich nie mögen. Bin auch heut noch kein Fan. Ich weiß net. Ich mag's einfach net. Versteh ich. Ich iss, wenn ich muss, wenn's nix anderes gibt. Aber ich mag's eigentlich net. Na gut, was sind deine drei schlimmsten und deine drei besten Gerichte aus der Kindheit, Anja? Also, ich fang an mit die drei besten Gerichte für mich, als ich klar war, in meinem Mund innen drin. Und zwar auf Platz 3 war es Suppe. In sämtliche Varianten. Ich hab gern Grießnockerlsuppe mögen. Ich hab gern Gemüsesuppe mögen. Das war eins der ersten Gerichte, das ich selber kochen hab können. Das haben wir in der Grundschule gelernt und dann hab ich das natürlich ständig gekocht. Und ich muss gestehen, und ich glaub, dass sehr viel meiner aktuellen Krankheiten darauf zurückzuführen sind. Ich war ein sehr, sehr großer Fan von der heißen Tasse als Kind. Ich hab mir so oft dieses Pulver angerührt. Und das ist im Nachhinein eigentlich so greislig. Da hat's so Brokkolisuppen und Tomatensuppen gegeben. Es war halt einfach nur Pulver, wo du heißes Wasser draufgeschüttet hast. Fand ich ausgezeichnet. Das hab ich ja dieses Jahr erst für mich entdeckt und also ich versteh dei Kindheits-Ich, weil es gibt, find ich, nix Besseres als abends, wenn man nur so ein bissel Hunger hat, aber absolut keinen Bock auf Kochen, gibt's nix Besseres wie eine heiße Tasse Champignon. Bin ich dabei. Vielen Dank für diese Champignon-Cremesuppe. Ja, ich hab irgendwann mal in irgendeiner Doku gesehen, dass das net so gesund sein soll für den Darm und na ja, ich glaub's. Na gut. Auf Platz 2 der besten Lebensmittel für mich als Kind waren Süßigkeiten. Also ich war ein absolutes Süßigkeitenkind und bin's auch heut eigentlich noch. Und ich hab Happy Hippo sehr geliebt und Kinder Schoko Fresh und das tu ich auch heut noch. Also alles, was mit Haselnusscreme ist, richtig geil. Ich mag auch, also die einzigen aus der Merci-Packung, die für mich sehr schmackhaft sind, sind auch die mit Haselnusscreme. Es ist einfach was Gutes, so eine Haselnusscreme. Da kannst nix dagegen sagen. Da tät ich Werbung dafür machen. Ja. Ich darf mich dazu leider nicht so intensiv äußern, weil ich auf Twitch in meinem Stream schon öfter mal so Ranglisten gemacht hab von Süßigkeiten. Und ich hab mittlerweile ein Verbot, das zu machen. Mein Chat möcht es nicht, dass ich das nochmal mach, weil da immer sehr große Diskussionen und Streits ausbrechen, weil es gibt anscheinend falsche Meinungen, wie zum Beispiel meine Meinung, dass ein Kinder Schoko Fresh viel geiler ist als ein Kinder Pingui. Und das zu sagen in meiner Twitch-Community, das gleicht einem Kriegsverbrechen. Also, ja, da muss ich ganz vorsichtig sein. Deswegen ist das auch jetzt das Letzte, was ich da dazu sag. Ich äußere mich nicht mehr. Ohne deinen Menschenrechtsanwalt. Ja, bitte, Anja, schmeiß dein Studium an. Ich brauch die. Ja, also Twitch-Leit, ihr kennt's mir jetzt gern auch mit anzünden. Ich brenn mit der Rest gemeinsam Kinder Schoko Fresh auf die Eins. Jawohl. Verena, bist auch in unserem Team, oder? Leider sehr unbezahlte Werbung an dieser Stelle. Ja. Ich hab keine Meinung, ich lieb beides. Verena, wieder mal die Schweiz. Sehr neutral. Ja, okay. So bin ich. Ist gut. Passt. Auf Platz 1 der besten Gerichte für mich in meinem Mund innen drin als Kind waren, und ihr werd's es nicht glauben, dass ich aus Deutschland komm, Nürnberger Bratwürstel mit Sauerkraut und Kartoffelbrei. Ja, das iss ich tatsächlich jetzt in meinem Erwachsenenleben so gut wie gar nimmer. Aber wenn's das in meiner Kindheit gegeben hat, dann war ich aufgeregt. Das versteh ich, das versteh ich. Das ist in unserer Familie das Essen, das am 24. Dezember auf die Nacht gibt. Sag das nicht. Warum nicht? Weil mein Papa das jedes Jahr will und ich sag ihm seit sehr, sehr vielen Jahren, dass das niemand macht. Oh, oh. Dass das nur Illusion ist. Ich glaub, ich muss mal mit deinem Papa reden. Er darf auch gern vorbeikommen, ist kein Ding. Na, Papa, die sagt das nur einfach so. Die moant das gar net so. Die will di ärgern. So, wir machen ganz schnell weiter. Auf Platz 3 der schlimmsten Gerichte für mich als Kind san Rouladen. Die han mir als Kind überhaupt net gschmeckt und sie schmecken mir aa heit bedingt. Also für ganz viele Leit is das so a ganz große Leibspeise. Und für mich is halt so, wenn's es net gibt, dann war's mir aa wurscht. Das fühl ich, ja. Ich fand das als Kind so schlimm, weil die einfach immer so grau ausgeschaut haben. Also es hat mi einfach net angesprochen, dieses Fleisch zum Sehen, weil das so, bevor da die Soße drüber kommt, ist es einfach so grau. Und als Kind hab ich mir gedacht, sind wir hier grad in der Maika Mini Vini Würstchenkette Werbung oder warum gibt's was Graues zum Essen? Oh, ich hab aber die Werbung schon sehr gefeiert. Ich hab immer gedacht, das ist was richtig Gutes, diese Mini-Würstchen. Dann hab ich's einmal probiert. Naja. Aber davor gibt's doch, die sind irgendwie im Schullandheim oder so und davor kriegen die doch so grauer Schleim auf den Teller und dann kommt erst die Maika Mini Vini Würstchenkette und dann ist die Welt auch wieder bunt. Deswegen. Oh Gott. Naja, gut. Oh, schlimm. Gut. Auf Platz 2 der schlimmsten Gerichte für mich war, obwohl ich wirklich Gemüse sehr geliebt hab, Rosenkohl. Mag ich aa bis heit net. Schmeckt mir net. Aber es hat's manchmal in meiner Kindheit gegeben, da wollt's mei Mama ausprobieren, aber na. Danke, nein. Kannst selber fressen. Und auf Platz 1 des schlimmsten Essensgeschmacks in meinem Mund innen drin, in meiner Kindheit, Jugend und Erwachsenenalter, ist alles, was mit warmen Apfel zum tor hat. Echt? Apfel, also wenn der warm gemacht worden ist, Apfelmus, Apfelkuchen, irgendwas gefüllt mit Äpfeln. Das ist für ganz viel Leit so was Feines. Und ich hab's wirklich hunderte Mal in meinem Leben probiert, weil ich das natürlich, erstens gibt's das ständig überall und alle Leute sagen so, wow, wie geil. Und dann denkst du halt, ja, ich probier's auch nochmal. Es schmeckt mir einfach nicht. Es schmeckt nicht. Irgendwann hab ich da sogar echt gelogen, weil ich bin eine Zeit lang in meinem Leben wirklich gegen Äpfel allergisch gewesen, nur nicht, wenn sie gekocht waren. Und dann, wenn Leute dann immer gesagt haben, ah, du bist ja allergisch, gell, hab ich gesagt, ja. Ja, leider. Also auch wenn's um Apfelmus und so ging. Ja, sorry, das war eine Lüge, liebe Leute. An alle, die das jetzt erst rausfinden, ich hab euch angelogen. Mir schmeckt's einfach nicht. Ja, schön. Was wir auf jeden Fall weder in der Kindheit noch jetzt essen würden, ist der Wellensittich der Woche. Wow. Das muss man nämlich erwähnen, weil ein Wellensittich hat uns geschrieben, dass es schon sehr bezeichnend ist, dass wir uns als Wellensittiche alle gemeinsam im Schlachthof treffen sollen. Ach so. Ja. Der hat ein bisschen Angst gehabt. Na gut, zu Recht. Fair. Das stimmt. Wir verschonen euch. Aber jetzt kommt für euch der wunderschöne Resskorr. Wellensittich der Woche. Piep, piep, piep. Ach, leck mir doch an meiner Kloake. Seid ihr aufgeregt? Ja. Seid ihr genauso aufgeregt wie ich? Bestimmt. Ja. Wer ist der Wellensittich der Woche? Es ist Niki! Herzlichen Glückwunsch, Niki! Du bist unser Wellensittich der Woche. Niki schreibt uns schon seit Anfang an DMs, sie kommentiert die ganze Zeit, sie liked jedes Video, sie ist einfach eine Gute und ein richtig großer Fan von uns. Danke, dass du dabei bist. Wir rühren uns auf jeden Fall im Laufe des Tages bei dir. Wir schicken dir eine DM und dann klären wir alles Weitere, damit du an dein Wellensittich der Woche Brieferl kommst. Danke, Niki. Herzlichen Glückwunsch. Und wenn auch du Wellensittich der Woche werden möchtest, dann schreibst uns bitte jetzt einen Kommentar. Du kommentierst entweder auf YouTube, da heißen wir Wellensittich-Stammtisch. Du kommentierst auf TikTok, auch da heißen wir Wellensittich-Stammtisch, wer hätte es gedacht? Oder du kommentierst auf Instagram. Wie heißen wir da? Wellensittichstammtisch. Du kannst uns aber natürlich auch sehr gerne eine 5-Sterne-Bewertung dalassen. Das geht auf Spotify und auf Apple Podcasts. Du kannst uns auf Podigee en Kommentar schreiben. Auf Spotify kann man auch Kommentare schreiben. Am besten machst du das auf alle Plattformen, die dir persönlich zur Verfügung stehen. Wir freuen uns sehr. Es füttert unsere kleinen Wellensittich-Herzen. Wir flattern ganz aufgeregt. Und wir sagen natürlich auch vielen Dank an alle, die das schon gemacht haben. Wir beobachten euch mit unseren Augen im Internet innen drin. Danke. Ja, und wenn ihr euch jetzt denkt, ja, was soll ich denn da schreiben? Naja, erst einmal a halberti Seiten Komplimente waren angebracht. Und was uns natürlich interessieren hat, war, was sind denn eure Berufsvorstellungen gewesen als Kinder? Was waren eure Träume? Was habt ihr gern gegessen? Was habt ihr net gern gegessen? Wenn ihr jetzt denkt, das interessiert die doch gar net. Doch, es juckt uns, weil wir sind oa gemeinsamer Wellensittichschwarm. Wellensittiche leben nämlich nicht alloa. So nämlich. Und Wellensittiche haben en brutalen Durscht. Das weiß ich nicht ganz genau, das hab ich mir vielleicht jetzt auch ausgedacht, aber diesen Durst kann man zum Beispiel stillen im März. Am 7. März in der Stieglbrauerei-Welt in Salzburg. Da hab ich nämlich einen kleinen Après-Ski-Auftritt, da kann man zusammen einen trinken. Oder auch gerne am 18. März in Gerlos in Tirol. Da hab ich nämlich einen kleinen Après-Ski-Auftritt, da kann man zusammen einen trinken. Ich sag's nur, falls ihr noch nix vorhabt, schaut's doch vorbei. Vielleicht is a Verena dabei, vielleicht is a Dress dabei, wir werden's nicht wissen. Wo wir auf jeden Fall sicher dabei sind, das müssen wir jetzt einfach hier loswerden, es hilft nix, wir müssen Werbung machen. Wir haben eaner Studio sowas von vollgestunken. Deswegen, liebe Wellensittiche, wir sehen uns am 13. März beim Los Brutalos Konzert im Zauberberg Passau. Da werden wir aber unseren Durst stillen. Wir freuen uns drauf. Kommt's doch auch vorbei. Falls es noch Karten gibt, falls es keine Karten mehr gibt, dann tut's mir leid, dass ich euch da jetzt halt unnötig aufgescheucht hab. Aber dann kauft euch doch noch Karten für die anderen Städte. Mein Gott. So. Seid's halt nicht so. Es war wunderschön mit euch doch wieder. Wir küssen eure Schnäbel und bis nächste Woche. Bis nächste Woche. Servus. Servus. Ab jetzt jeden Donnerstag. Also na, na, so was hörst du nicht. Pfui Deifel, schalt aus des Glump jetzt.